Hallo und herzlich willkommen in diesem Video, in dem ich mal wieder etwas Lebenszeit gegen Wissen eintauschen möchte. Wir werden uns heute mal die WOS Node Suite angucken. Die habe ich ja schon kurz erwähnt in meinem ComfyUI Manager Video. Jetzt schauen wir uns mal hier ein bisschen die Nodes an. Wir werden da durchgehen. Stellenweise schneller, stellenweise langsamer. Ich mache so ein bisschen Cherry-Picking an der Stelle und zeige euch die besten Nodes oder wozu was ich erzählen habe, also zu welcher Note ich etwas zu erzählen habe. Da werde ich das auch tun. Ansonsten gibt es auch oft sehr viele Bereiche, wo ich selber noch nicht dran vorbeigekommen bin, aber das macht nichts. Gut. Installation habe ich euch eigentlich schon im ComfyUI Manager Video gezeigt. Das hier ist der ComfyUI Manager. Geht auf Install Custom Nodes, sucht hier oben nach WOS, dann erscheint die Node Suite und klickt hier auf Install. Das funktioniert schon mal einwandfrei. Alternativ geht auf die GitHub-Seite, die ich euch verlinken werde. Und wenn ihr da ganz nach unten scrollt, seht ihr die Recommended Installation und habe ich auch im ComfyUI Manager Video erklärt. Das Ganze funktioniert mit Git. Ihr müsstet euch Git installieren. Wo ihr das findet, seht ihr auch im genannten Video. Geht dann in euren ComfyUI-Ordner Custom Nodes, drückt hier oben CMD, dann öffnet sich die Konsole, fügt diesen Git-Clone-Befehl ein und das Ganze installiert sich dann in diesen Ordner. Eine weitere Alternative packe ich euch auch in die Beschreibung, ist Civit AI. Da könnt ihr euch auch ein ZIP-File runterladen, welches ihr dann auch in den Custom Nodes Ordner entpacken müsst. Allerdings habt ihr dann nicht mehr die Möglichkeit, automatische Updates zu ziehen. Der ComfyUI Manager zieht Updates. Wenn ihr es manuell installiert habt, müsstet ihr in die WOS Node Suite Folder gehen und hier auch CMD eingeben. Git pull. Wir sind already up to date, aber dann würdet ihr die aktuellste Version automatisch runterladen. Gut, dann wollen wir mal, würde ich sagen. Wir machen einen Rechtsklick, Add Node und wir sehen hier unten die WOS Suite. Und wir gehen jetzt mal von oben nach unten hier durch. Und wie gesagt, wenn ich Nodes sehe, die ich gerne benutze oder von denen ich weiß, was sie machen, werden wir darauf eingehen. Ansonsten gehen wir nur kurz drüber, ne? Gut, Loaders. Hier haben wir einmal Advanced. Das sind im Prinzip nur Checkpoint Loader, ähnlich denen von ComfyUI selber. Was hier noch ganz praktisch ist, ist dieser Name String. Der gibt nämlich, da muss ich einmal kurz, wir nehmen das aus den Tiny Terra Nodes, das Text Debug. Das hatten wir im letzten Video auch mal benutzt. Ja, nehmen wir einfach den Anything Checkpoint und hier hinten kriegen wir den Text wieder raus. Das bedeutet im Prinzip, wenn ihr Save Image macht, dann habt ihr ja hier die Möglichkeit, einen Präfix anzugeben. Also die Files heißen dann ComfyUI-00053878.png oder PNG ähnliches. Hier könnt ihr machen Convert File Name Präfix to Input, das weiterschieben und dann hättet ihr zum Beispiel die Möglichkeit, dass der Modelname, Moment, das lassen wir einmal schnell laufen, die entferne ich aber. So, das Model wird geladen und ihr seht hier, das wäre dann halt das Präfix für die Files. Also wenn ihr mit verschiedenen Models arbeitet und die Bilder generieren lässt oder so, ist das vielleicht eine ganz praktikable Möglichkeit, dann noch im Filenamen zu erkennen, welches Model ihr jetzt für ein Moment, mein Handy auf lautlos. So, also welches Model ihr für eine File-Generierung oder Bildgenerierung benutzt habt. Weiterhin Loaders, Diffusers Model Loader, das sind andere Models. Bin ich selber noch nicht vorbeigekommen. Der Blip Model Loader, den werden wir gleich nochmal sehen an einer anderen Stelle. Der ist ganz cool. Hier haben wir noch weitere Checkpoint Loader, Clip Segment Model Loader, LoRa Loader. Mir ist aufgefallen, es gibt einmal hier LoRa Loader und es gibt Loaders Load LoRa. Sagt mir den Unterschied. Ich weiß es nicht. LoRa Loader und Load LoRa.
Keine Ahnung, ob da vielleicht noch was übrig geblieben ist als Artefakt. Ja, weiß ich nicht. Midas Model Loader kann ich euch auch später noch zeigen. Ist auch sehr praktisch und sehr gut für gewisse Anwendungszwecke. Unclip Checkpoint Loader bin ich noch nicht durchgekommen und ein Upscale Model Loader, den wir allerdings auch schon mehr oder weniger von Comfy UI selber kennen, aber hier auch wieder mit dem Text-Output. Gut. Latent. Im Bereich Latent können wir uns Latents generieren lassen, beziehungsweise eine Injection ist, da können wir ein bisschen Noise, also Unruhe, Dreck, Krach generieren lassen. Das ist nämlich ein grundlegender Faktor von AI. Die fangen im Prinzip an, Chaos-Patterns zu erzeugen und verfeinern die immer wieder weiter, bis wir ein Bild oder ein Musikstück oder Texte kriegen. Da kann man dann noch Neues hinzufügen. Latent Upscale bei Factor, ja, ist ein Upscaler. Brauche ich bisher nicht. Wir waren bei Transform und Tensor Batch to Image sagt mir ehrlich gesagt auch nichts. Und Blend Latents, damit kann man verschiedene Latents, also ja, blenden, wie der Name schon sagt. Also überblenden, ineinander mischen. Ist ähnlich wie Blending im Bildbereich. I/O. Hier haben wir im Prinzip Laden und Speichern von Bildern, aber auch von Textfiles. Also das kann ganz, ganz praktisch sein, wenn ihr Prompts als Textfile speichert, könnt ihr euch die irgendwo hinlegen. Ihr könnt hier einen Pfad definieren. Dictionary, wenn man es braucht. Also ein Dictionary ist ein Wörterbuch, eine Auflistung von verschiedenen Eingaben. Ja, ne? Könnt ihr verschiedene Files laden, wenn ihr Prompts immer wieder benutzt, die in Files ablegen und dann hier mit dem String Tag weiter verarbeiten. Dann haben wir I/O, Image Load, Image Save. Haben wir hier noch? Ja, hier haben wir noch ein paar weitere Parameter, die ihr eingeben könnt, wie der Name sich gestalten soll. Also ihr könnt hier noch Zeitangaben mit angeben, den Delimiter, also Unterstrich zwischen Wörtern und Buchstaben. Ist eine erweiterte Save-Funktion. Habe ich auch noch nie benutzt. Ich benutze eigentlich mehr nur die Standard-Comfy-Variante, weil ich denke mir, soll sich doch das System drum kümmern, wie die Files heißen. Aber es kann durchaus Anwendungsfälle geben. Genau, Conditioning. Clip Text Encode. Weiß ich auch nicht, was Noodle Soup Prompts bedeutet. Man kann hier auf jeden Fall, ich vermute, Wildcards angeben, die man dann mit Unterstrichen trennt und diese Node dann ersetzt. Habe ich noch nicht gebraucht. Wildcards im Standard Comfy UI Setup habe ich euch auch schon im Prompting Video gezeigt, war das, meine ich. Müsste ich selber erst nochmal gucken. Das geht auch anders. Logic. Der Logic-Bereich in der WOS Node Suite ist ziemlich praktisch. Also wir haben hier einmal diese Versionen, die Switch am Ende haben. Da kann man zwischen verschiedenen Eingaben switchen. Wenn man zum Beispiel jetzt mal das Image nimmt, dann könnte man hier Image 1 und Image 2 reinpacken. Hier unten brauchen wir eine Boolean Number. Das bedeutet eigentlich eine 0 oder 1. Wenn ihr übrigens sowas hier nicht spontan findet, macht einen Doppelklick, geht hier in das rechte Feld rein und schaut hier nach dem Datentypen, den ihr braucht. Hier ist nämlich gefiltert nach Datentyp. Wir schauen mal eben Boolean, ob das funktioniert. Ja, danke schön. Boolean. Oder gibt es halt einfach ein. Logic Boolean, das ist es. Hier könnt ihr das dann verbinden und mit 0 oder 1 versehen. 0 wäre wahrscheinlich in dem Fall das erste Bild nehmen.
1 wäre in dem Fall Bild 2 nehmen. Wenn ihr sowas in einem Workflow einbaut, müsstet ihr zweimal ein Queue starten. Einmal mit 0, dann umändern ab 1. Comfy-UI ändert oder bearbeitet die Nodes nur ab dem Punkt, wo sie sich auch wirklich ändern. Aber es kann ja durchaus sein, dass ihr aufgrund von verschiedenen Berechnungen, zum Beispiel wenn die Bildhöhe jetzt größer als 720p ist, dann nimm das Bild, und wenn es kleiner als 720p ist, das Bild, das kann man automatisieren und dann solche Geschichten hier in den Workflow einbauen, damit der Workflow sich automatisch die richtigen Bilder herauszieht. Gut, ansonsten gibt es noch eine super praktische Note hier im Logic-Bereich. Das ist die Image Aspect. Nein, obwohl die kann auch praktisch sein. Hiermit könnt ihr einen Aspekt des Bildes ausrechnen. Also ist es 16:9, ist es 14:3, solche Geschichten. Ich meinte aber, jetzt muss ich gerade gucken, die Note, die ich meine, die kommt noch. Die ist nicht hier drin in Logic, die ist später bei Image, meine ich. Nichtsdestotrotz geht diese Note ganz gut mit dem einher, was wir vorher hatten. Und zwar Logic. Wir nehmen nochmal den Image Input Switch. Wir sehen hier nämlich ist Landscape als Beispiel. Also das wäre eine Berechnung, die man in einem automatischen Workflow ziemlich gut einbauen könnte. Wir nehmen mal ein Image, Load Image. Da haben wir das Example PNG, was mit Comfy-UI installiert wird. So, ihr könntet das jetzt zum Beispiel hier reinhängen und diese Node würde gucken, gut, das ist jetzt 4:3. Ich weiß nicht, wie er hier in einem 4:3 ein Landscape ermittelt. 1:1, Entschuldigung. Aber wenn man jetzt ein Bild nehmen würde, Moment, ich picke uns mal eins raus. Wir nehmen mal ein Bild aus einem vorherigen Video. Dieses hier. Schwupp. Das wäre ja dann, ist Landscape zum Beispiel false. Also es trifft ja nicht zu. Es ist ja ein Porträtbild. Und da könnte man jetzt hier oben sagen, dann wäre is Landscape false. Eine Landscape wäre ja 16:9 oder ähnliches in der Breite. Und dann würde er sich wahrscheinlich das zweite Image nehmen und dann weiter in eine Verarbeitungskette stecken. Finde ich ziemlich praktisch. So. Was Suite, Logic, genau, Numbers. Im Numbers-Bereich habt ihr eigentlich mehr oder weniger hier unter Operations Konvertierungen. Image Size to Number ist ganz praktisch, wenn ihr auch weiter verarbeiten möchtet, die Bilder oder leere Bilder generieren, die dieselbe Maße haben wie die Bilder, die ihr reinschmeißt. Ihr kriegt nämlich hier die Weiten und die Höhen raus und auch hier als Integer. Das bedeutet, ihr könntet zum Beispiel, wenn ihr jetzt sagen würdet, aus der Standard Comfy-UI Node Sammlung Empty Latent Image, das kennen wir ja, das brauchen wir eigentlich oder haben wir immer gebraucht. Hier könntet ihr zum Beispiel sagen Convert Width to Input und Convert Height to Input und diese Dinger verbinden hier. Na, das haben sie ein bisschen verhunzt. So, dieses Setup würde zum Beispiel wieder das Bild hier laden, würde die Höhe und die Breite des Bildes ausrechnen und diese Werte können wir dann benutzen, um uns ein neues Latent Image zu generieren, das dieselben Maße hat wie das Bild, was wir auch reinschicken. Weiterhin. Wo waren wir? Wir waren bei hier. Operations. Und hier unten sind noch ein paar Konvertierungen von Datentypen. Also Float ist zum Beispiel eine Zahl mit Nachkommastellen. Ein Integer ist eine ganze Nummer.
Wir haben Seeds, wir haben Strings und damit kann man die umwandeln. Wenn also ein Ausgabeparameter einer Node nicht zum Eingabeparameter einer anderen Node passt, zum Beispiel eine Node möchte gerne ein Float haben und wir kriegen aber eine Number irgendwo raus, dann können wir die dazwischen hängen, stecken die Number hier vorne rein, kriegen die umgewandelte Float hinten wieder raus und weiter geht's in der Verarbeitungskette. So, jetzt muss ich gucken, dass ich die Übersicht verliere hier. Wir waren bei Operations, genau, Functions, Number Multiple of. Das ist, glaube ich, nur eine Prüfung, wo man eine Nummer vorne reinschmeißt und abfragt, ob die ein Vielfaches von 8 in dem Falle ist. Ja, vielleicht kommt man irgendwann in Workflows an die Stelle, wo man es braucht. Ich habe es noch nicht gebraucht. Gut. Verliere echt die Übersicht. So, Constant Number, Number Counter, ja, alles, was man im Prinzip braucht, um mit Nummern arbeiten zu können. Wir haben sogar Pi. Sehr schön. Ich weiß nicht, wie viel Nachkommastellen. Bitte fragt das nicht. Keine Ahnung. Image. Im Image-Bereich geht die Luzi ab. Und zwar, wir können hier oben bestimmte Bildbearbeitungen schon machen. Wir haben hier zum Beispiel Image Paste Face. Ich picke jetzt mal nur so ein paar Beispiele raus. Wir probieren das mal eben. Wir machen noch eine Preview Note hier hinter. So. Wir versuchen das immer mal. Wir haben hier das Image. Wir brauchen auch noch ein Crop Image. Dann war das nicht die Node, die ich meinte. Entschuldigung. Image. Crop Face. Ich meinte Crop Face als Beispiel. Hier funktioniert es nämlich so. Diese Node ist zum Beispiel dafür da, nur Gesichter zu extrahieren. Wir können hier unten noch unter den XMLs verschiedene Varianten, was er erkennen soll, auswählen. Und wenn wir jetzt mal, wir probieren es mal mit Frontal Face Alt 2 XML und jagen das einmal durch und wir sehen, diese Node extrahiert wirklich nur ein Gesicht. Profile Face macht es dann wie ein Profilbild. Ist wahrscheinlich ganz gut, um wirklich bestimmte Bereiche aus Bildern extrahieren zu können. Entschuldigung nochmal, dass ich die falsche Node gewählt habe, aber es ist halt wirklich super viel, was diese Node Collection bietet. Hier könnt ihr gerne mal mit rumspielen. Wir haben hier auch Remove Color Nodes. Wieso habe ich die hier eigentlich gelöscht? Ich bin aber auch dumm manchmal. So. Target Red, Replace Red, wenn wir jetzt mal hier ein bisschen mit rumspielen. Ja, ändern wir also nur gewisse Bereiche in diesem Bild. Da seid ihr aber ihr, glaube ich, die ihr in der reinen Bildbearbeitung unterwegs seid, wahrscheinlich schlauer, was das angeht. Sonst noch was im Profess, Remove Background, sowas haben wir auch schon gesehen in der Tiny Terra Nodes Collection. Können wir einmal ausprobieren, wie es hier funktioniert. Ja. Die in der Tiny Terra Nodes war besser. Hier kann man dann noch mit dem Threshold was rumspielen. Na. Die andere war besser. Gut. Was sweet. Image. Masking. Hier geht es alles um den Bereich Masken. Habe ich mich noch selber nicht beschäftigt. Besonders interessiert mich aber hier das SAM-Model. Da werde ich mich auch noch schlau machen und mir angucken, wie das funktioniert. SAM ist im Prinzip ein Segment Anything Model. Wie ich das bisher verstanden habe, kann man mit diesen Models Bilder reinschicken. Zum Beispiel, ihr schickt ein Bild mit einem Fuchs und einem Hasen rein und sagt, ihr möchtet den Hasen aus diesem Bild haben.
Und dann ist dieses Model in der Lage, nur diesen Hasen aus dem Bild zu extrahieren und dann auch Masken dafür zu erstellen, sodass ihr dann punktuell Aspekte in dem Bild ändern könnt. Da muss ich aber mich selber noch schlau machen und mal einarbeiten. Im Filterbereich gibt es ein paar coole Sachen auch. Im Prinzip sind das ja sowas, wie ihr auch von Instagram kennt oder so, Imagefilter, die natürlich ein bisschen spezieller hierfür sind, aber es funktioniert gleich, wenn man jetzt zum Beispiel den Depth of Field Filter einmal hier einbaut. Dann können wir jetzt hier sagen, wir möchten einen Gaussian Blur für den Hintergrund haben. Radius drehen wir mal ein bisschen hoch, damit wir auch was sehen. Samples ruhig auch. Achso, aha, okay, danke schön, Comfy UI. Jetzt kommen wir nämlich an die Midas-Geschichte ran. Die kommt auch aus der WOS Suite. Und zwar brauchen wir dafür einmal einen Midas Loader. Der kommt auch schon mit dem Model. Wir brauchen eine Midas Depth Approximation. So. Und was das Midas nämlich macht, ich habe ja eben gesagt, da kommen wir später noch zu. Wir können jetzt nämlich hier das Bild hier reinziehen, das Model hier reinziehen und dann das Image als Tiefeninformation. Wir können uns auch nochmal die Tiefeninformationen separat angucken. Dann sollte das schon gehen. Und zwar, übrigens, wenn ihr das dann startet, hier wird ein Model benutzt. Das liefert die WOS Suite schon mit. Wenn ihr es das erste Mal startet, schaut mal in die Konsole rein. Dann steht hier nämlich, dass das Model runtergeladen wird. Nicht, dass ihr euch wundert, dass die Node die ganze Zeit grün leuchtet und es tut sich nichts. Doch, das Model wird in dem Fall runtergeladen. Und wenn man jetzt nämlich hier startet, macht er es gerade schon wieder? Nee, er hat es gemacht. So, was wir jetzt nämlich gemacht haben, wir haben mit diesem Midas-Model hier die Tiefeninformationen aus dem Bild extrahiert. Die sehen wir hier unten. Weiß ist vorne, schwarz ist ganz weit weg und Grautöne differenzieren die Entfernungen in dem Bild. Und dadurch waren wir in der Lage, hier hinten den Hintergrund um die Dame weich zu zeichnen, ohne sie selber zu betreffen. Also das ist ziemlich gut. Auch weil es Control-Nets gibt, die mit diesen tiefen Informationen dann wieder arbeiten können für weitere Bildgenerierungen. Also es gibt Depth-Control-Nets, die das dann bewerkstelligen können, dass wenn ihr in einen Sampler ein Bild reinsteckt, plus diese tiefen Informationen, auch wieder ähnliche Bilder mit diesen tiefen Informationen rausbekommt. Gut, wir waren bei Image. Filter. Ja, und hier gibt es halt noch viele andere Filter, ne? Also Nova-Filter, wenn wir hier jetzt mal wieder aufräumen, den dazwischen hängen. Es ist halt schon Bildbearbeitung. Aber da zeigt sich auch deutlich, dass Comfy UI auch in der Lage ist, nicht nur KI-bedingte Berechnungen durchzuführen, sondern mithilfe dieser Custom Nodes auch Bildbearbeitungsketten oder ähnliches zu bewerkstelligen. Gut, das waren die Filter Analyze. Hier kriegt ihr ein bisschen Informationen für ein Bild. Mal gucken, was die macht. Ist halt, wer sich mit Bildbearbeitung auskennt, sollte sich da besser auskennen als ich. Ihr seht auf jeden Fall hier statistische Werte, die dieses Bild beinhalten. Wer es braucht, da gibt es bestimmt einige, die dann damit die Tonwertkorrekturen oder was auch immer anwenden können. Diese Node Suite gibt es oder bringt es. Color Palette gibt es auch. Gut. Transform-Bereich, Standard, ne? Rotieren, Größe ändern, flippen, also umdrehen. Solche Geschichten. Im Generate haben wir eigentlich
Möglichkeiten, Noise zu generieren. Habe ich ja eben schon gesagt, Noise ist immer so ein grundlegendes Dingen von KIs. Allerdings ein Beispiel ist auch, wenn ihr wahrscheinlich im Photoshop Wolken generieren wollt, dann werdet ihr ja auch mit einem Noise-Pattern arbeiten und das dann so verfeinern, dass am Ende Wolken rauskommen. Also im Prinzip können es uns doch sogar mal angucken, oder nicht? Ja, sowas. Das ist eine Noise. Ne? Nicht spektakulär, aber wird sehr, sehr häufig zum Generieren von neuen Dingen benutzt. Adjustment, hier können wir noch Schatten und Highlights an Bilder anpassen. Die Farbgebung oder die Levels, das kommt auch alles aus dem Bildbearbeitungsbereich. Unter AI, hier finden wir übrigens das Midas Depth Approximation. Und hier auch nochmal ein Remove Background. Das können wir uns auch nochmal ausprobieren. Das aus den Tiny Terra Nodes funktionierte schon gut. Wir checken es auch nochmal eben hier. Funktioniert auch gut. Wir haben jetzt, gut, Chrome stellt das jetzt hier als weißen Hintergrund dar. Aber wir haben ja gesagt, Transparency True. Das heißt, ihr habt den Hintergrund entfernt. Super praktisch. Funktioniert übrigens auch in KI-Chains dann gut, wenn ihr einen Hintergrund generiert auf der einen Seite und auf der anderen Seite nur eine Person da drüber legen wollt. Wäre ein Beispiel dann, ihr generiert den Hintergrund, ihr macht einen Remove Background auf die Person von einem Foto, was ihr irgendwo gefunden habt, aus Stockfotos oder freien Quellen im Internet oder sogar aus eurer privaten Sammlung. Macht dann ein Image Blend, also legt das Personenfoto über das andere Foto, schickt das dann durch einen KI-Sampler und damit habt ihr dann schon eine gute Steuerung, was am Ende rauskommen soll. Die Was Suite hier. Wo waren wir jetzt? Es ist einfach so viel. Wir waren bei AI, genau. Midas Depth Approximation Bounce. Hier könnt ihr mit den Boundaries, was ist das so der deutsche Begriff? Auf jeden Fall mit Boundaries der Bilder arbeiten. Image Batch habe ich noch nicht ausprobiert. Hier kann man verschiedene Images reinschmeißen. Ich weiß nur nicht, wie sich diese Node im Ablauf verhält. Blank ist klar, Blend by Mask. Hier kann man zum Beispiel, das meinte ich eben, ihr könnt Bilder überblenden, ne? Und dann den besagten Hintergrund und die besagte Person zum Beispiel übereinander legen. Und konvertieren in RGB. Animation habe ich mich noch gar nicht rangetraut. Ich finde es super interessant, dass es hier Videofunktionen und GIF-Funktionen gibt. Muss ich aber noch gucken, vor allem weil man da auch FFmpeg installieren muss. Habe ich alles noch nicht gemacht. Soweit bin ich absolut auch noch selber nicht gekommen. Animation. Im Debug-Bereich haben wir wieder nur Ausgabewerte. Da finde ich das von der Tiny Terra Node aber besser, vor allem im Bereich Text, weil man es dann noch hier direkt im Conf-UI sieht. Hier können wir es nur in die Konsole ausgeben. Also ihr würdet es dann hier sehen. Ich finde es schöner, wenn es auch direkt im Conf-UI sichtbar ist. Macht den Workflow einfach angenehmer. Wo war ich denn jetzt? Debug, genau. API auch noch nicht mit befasst. History weiß ich auch nicht, was es macht. Ich nie gebraucht. Ein History Loader. Offenbar wird irgendwie eine History weggeschrieben und die kann man sich damit wieder laden. Ich nehme mal an als File oder ähnliches. Weiß ich nicht. Hier sind die Sampler der Was Suite. Im Prinzip ähnlich zu denen, die man auch so kennt. Sampling. Der Cycle-Bereich.
könnte ganz interessant sein. Und zwar, wie ich das verstehe, wird hier rattert dieser Sampler mehrfach durch. Man braucht aber hier eine ganze Menge Eingabeparameter. Habe ich selber noch nicht ausprobiert. Auch anhand dieser ganzen Einstellungsparameter hier war es eher abschreckend. Und ich weiß nicht, ob es auch besser ist, dann doch diese Bereiche als eigenes Node-Setup zu separieren in seinem Workflow, weil man da vielleicht ein bisschen mehr, ja, erstmal Transparenz hat und sieht, was abgeht. Man kann sich halt auch Zwischenschritte ausgeben lassen als Bilder mit Preview Image oder ähnliches. Und man kann vielleicht auch ein bisschen gezielter eingreifen. Aber es ist trotzdem interessant, dass es das gibt. Und den ein oder anderen Versuch kann man da sicherlich mal starten. Mask Batch, mit Batches kenne ich mich auch leider noch gar nicht aus. Ich habe letztens ein bisschen was versucht, privat, was vielleicht ins Bereich Batch gehen könnte, war aber noch nicht erfolgreich, deswegen möchte ich dazu auch nichts sagen. Und im Bereich Text geht dann nochmal die Lucia. Wir gucken uns hier jetzt erstmal hier unten die Dinger kurz an. Das ist im Prinzip alles das, was ihr mit Text erstellen könnt. Einfache Texte, konkatenierte Texte, sowas ähnliches hatten wir schon in Tiny Terra Notes. Ihr könnt Texte von Files laden. Ihr könnt, das ist eine lustige Sache, Text Random Line oder Text Random Prompt. Das ist wirklich eine ziemlich lustige Sache. Moment, ich mache mal hier oben unsere Dinger weg. Den Load Image lasse ich nochmal, den werden wir nochmal brauchen. Wir bauen uns mal eben was. Und zwar nehme ich hier wieder die Debug, Text-Debug von den Tiny Terra Notes, weil, ne, habe ich ja schon gesagt, die spuckt so schön alles hier aus. Und diese Node ist tatsächlich in der Lage, Random Prompts zu erzeugen. Was ich sehr lustig finde. Die könntet ihr als Positive Prompt irgendwo vorne in die Chain reinschmeißen und dann gucken, was passiert. Es ist ziemlich lustig. Wir machen das mal. So, wir haben jetzt gekriegt Symmetry Portrait of a Hybrid Robot Tiger, Floral Horizon Zero Dawn Mission, Intricate Elegant, bla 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 bla. Ihr seht's ja. And Alfonso Mucha, Greg Rutkowski. Sowas wird in höheren Models ignoriert werden hier. Also 2.1 und SDXL vermute ich mal. Allerdings ist es schon sehr lustig. Dwayne Johnson Anime, Kyoto Animation Magical. Solche Dinge einfach mal reinzuschmeißen in so eine Bildbearbeitungskette und gucken, was eine KI draus macht. Alternativ habt ihr hier beim Search Seed. Hier könnt ihr zum Beispiel als Thema Superheroes angeben und dann nochmal Q-Prompt machen. Hem Superhero Art Station, Donald Trump as superheroes stand near Spider-Man, Batman and other superheroes Art Station Art. Also hier könnt ihr einen Triggerbegriff eingeben, der euren Prompt dann so ein bisschen steuert. Als Katze haben wir es Cute Caracal Face, $100 Bill, Banknote, Makro Realistic finde ich jetzt nicht so. Ich will Katze. Ach du Heilige, der baut ja auch Emotes ein. Ich bin geneigt, das auszuprobieren. Aber nicht jetzt. Aber ich finde, was macht eine KI, wenn man Emotes reinschmeißt? Ich bin getriggert. So. Gut. Aber ne, es ist schön für eine Spielerei. Hier der Text Random Prompt. Random Line ist dagegen wieder, ihr schickt einen Text rein, der auf also Zeilen, mir fallen die deutschen Begriffe heute nicht ein, Lines auf Zeilen getrennt ist und ihr kriegt eine zufällige Zeile dabei raus. Was Sweet Text. Ansonsten haben wir hier Textbearbeitungs-Nodes. Ich gehe mal von unten nach oben. Parse, weiß ich auch nicht genau, was es macht. Search, damit kann man Texte vergleichen, innerhalb von Texten gewisse Dinge austauschen. Macht vielleicht Sinn, wenn ihr jetzt Photography auf irgendwas und das irgendwas dann austauscht gegen so eine
Sammlung Katze, Hund, Person, Frau, Mann, die ihr in Files hinterlegt habt und dann sagt, okay, lad mir dieses File und nimm daraus irgendeine random Line. Und ja, ich denke, die Workflows kann man halt beliebig aufblähen. Falls ihr dann sagt, okay, jetzt generieren wir über Nacht 1000 Bilder oder so und dann habt ihr einfach den Zufall als euren Freund irgendwie mit dabei. Weiß der Geier. Tokens sind auch so eine Art Wildcards, die benutzt werden können. Habe ich selber noch nicht gemacht, aber es steht hier zum Beispiel auf der GitHub-Seite hier Text-Tokens. Ihr könnt hier zum Beispiel sowas wie Time angeben. Dann wird immer die aktuelle Zeit benutzt. Also im Prinzip Variablen, die ersetzt werden durch aktuelle Dinge, wie in dem Fall hier die Zeit in einem definierten Format oder sonst was. Ihr seht hier auch noch andere Tokens oder Formatierungsmöglichkeiten. Gibt es, braucht man wahrscheinlich nicht, eventuell. Kommt immer auf den Anwendungszweck an, sage ich, ne? Tokens, Operations. Hier haben wir nochmal Konvertierungen, die nur Text betreffen. Datentyp-Konvertierungen. Also ne, wenn eine Node gibt einen String aus und eine andere Node erwartet einen Text, könnt ihr damit einfach eine Konvertierung machen. Ist auch manchmal ganz praktisch, wenn man verschiedene Custom-Node-Sets miteinander mischen möchte und die Datentypen innerhalb passen nicht überein, dann kann man die sich konvertieren. So, im AI-Bereich, und das wollte ich euch noch abschließend zeigen, gibt es Blip Analyze Image. Und Blip Analyze Image, da kommen wir auch wieder zurück zu dem Anfang, unter Loaders in der WAS Suite Loaders, Blip Model Loader. Da habe ich gesagt, da kommen wir noch hin. Das ist auch eine ziemlich praktische Node, wie ich es finde. Wir nehmen nochmal unseren Text-Debug. Die ist wirklich super praktisch, vor allem wenn es in den Bereich Image-to-Image geht. Und wir können das jetzt mal machen. Und zwar, was diese Node macht, Blip Analyze Image. Man schickt ein Bild, dieses hier in dem Fall, nach Google ist es, glaube ich, und kriegt eine Beschreibung des Bildes raus. Die ist nicht 100% detailliert, aber im Bereich Image-to-Image ist es sehr praktisch, sowas zu benutzen. Weil, stellt euch vor, ihr müsst hier hinter noch diese ganze Verarbeitungskette hinbauen und braucht ja immer ein Positive Prompt. Also so wie ich das immer aufteile, ne? Ein Positive Prompt für Motiv, ein Positive Prompt für die Style-Beschreibung und ein Negative Prompt. Und diese Node könnte bei einem Image-to-Image-Setup, da mache ich auch noch ein Video drüber, keine Sorge, könnte bei einem Image-to-Image-Setup das Motiv Positive Prompt sehr gut ersetzen. Wir lassen sie mal starten. Auch hier dauert es immer ein bisschen, diese Node durchkommt. Hier wird ein Checkpoint geladen und hier sehen wir schon den Text, aber hier sehen wir ihn natürlich auch in der Debug-Node. Und was das Ding nämlich jetzt gemacht hat, das hat uns ausgegeben: A woman in a blue bikini on a beach with a blue umbrella in the background. Und das vergleichen wir mal. Ich ziehe die einfach mal hier so drunter. Woman in a blue bikini, stimmt. On a beach, stimmt auch. With a blue umbrella in the background. Ja gut, hier oben. Er hat wahrscheinlich hier Umbrella erkannt und hier blau. Aber in der Regel reicht das schon locker aus, dass ihr in Image-to-Image-Workflows eine grobe positive Beschreibung kriegt. Und beim Image-to-Image schickt ihr auch das Bild noch mit in die Kette rein. Also hat die KI genug Anhaltspunkte, um ein ähnliches Bild zu erzeugen. So, gut. Das Video ist jetzt ganz schön lang geworden. Entschuldigung, obwohl ich mich beeilt habe. Aber diese WAS Suite ist halt wirklich gigantisch und bietet sehr viele Möglichkeiten da, Workflows zu erstellen. Und wir werden sie wahrscheinlich in Zukunft auch öfters sehen, zumindest Notes daraus.
Ja, aber ich hoffe, ich konnte so einen groben Einblick mal vermitteln, was alles schon möglich ist mit diesen Nodes. Und dann könnt ihr ja jetzt selber losziehen und rumprobieren, den ein oder anderen Tipp vielleicht umsetzen, ein bisschen rumspielen. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video wieder. Und ich werde dieses Video jetzt schneiden und ich bin gespannt, wie lang es wird. Eieiei. Okay, aber ne, Leute, bis dahin macht's gut und tschüss.